Hallöchen und herzlich willkommen zurück auf meinen Kanal. Ihr wundert euch bestimmt, warum ich hier draußen bin. Ganz einfach. In der letzten Folge habe ich euch ja gesagt, dass ich in der nächsten eine Osterüberraschung mache. Deswegen machen wir heute Flammenlachs am Lagerfeuer. Das Lagerfeuer ist etwas gefährlich, dabei hilft mir mein Vater. Aber am besten wir legen sofort los. Für Flammenlachs am Lagerfeuer brauchen wir natürlich ein Feuer, Birkenholz für das Aroma, Lachs und das Flammenlachsbett, das wir vorher wässern müssen, damit es nicht anbrennt. Das Feuer ist jetzt an. Es dauert aber erst ein wenig, bis der Lachs ans Feuer kann. Das Feuer muss ein gutes Glutbett bilden, dann kann der Lachs dran. Der Lachs ist vorbereitet, das Feuer ist auch soweit. Der Lachs sollte möglichst fest am Flammenlachsbrett anliegen, damit er nicht verrutscht. Jetzt ist der Lachs am Lagerfeuer angebracht. Nun heißt es Geduld haben und ein Eis essen. Der Lachs wird indirekt gegart und ca. 1 Stunde benötigen. Der Lachs kann ab und zu gedreht werden. Das haben wir gerade gemacht. Er braucht noch ein bisschen. Der Lachs ist angebräunt. Er scheint fertig zu sein. Endlich ist der Lachs fertig. Jetzt essen wir. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, könnt ihr es gerne liken oder den Kanal kostenlos abonnieren. Tschüss, euer Jonas. Ich habe vergessen zu sagen, was ich in der nächsten Folge mache.